Und dann brauch ich mal wieder en Teppich, gell? Also da her. Ein Teppich. Und zwar hab ich da den ganz großen gehabt. Kronleuchterteppich, oh. Der passt nämlich genau da hin. Jetzt ist die Frage, mach ich den so oder so? Vielleicht so, ha? Jetzt steht die Couch drauf, gell? Aber das ist nicht mittig. Muss mittig sein. Das machen wir so, seht das? Dann schaut das relativ gleich aus. Und dann hab ich noch was gehabt. Pass auf. Ein paar Kissen. Die kommen da drauf. Seht das? Da herum genauso. Allerdings müssen wir den anpassen. Die sollen ebenfalls schwarz und weiß sein. Dann nehmen wir mal Textilien. Das machen wir so ungefähr, gell? So genau schaut da keiner hin. Ja, pass auf. Was Schwarzes. Da haben wir was. Jawohl, seht das. Und dann machen wir das da. In Weiß. Das ist genauso. Seht das. Schaut gleich aus. So, jetzt pass mal auf. Fenster. Ich glaub, das tun wir da her. Und dann da ebenfalls eins her. Seht das? Symmetrisch. Genau so muss das sein. Allerdings haben wir draußen, Moment. Oh. Geht da her. Moment, jetzt hat. Ich glaub, da bringen wir keine Fensterläden mehr hin, oder? Schaut ein bisschen blöd aus. Ja gut, es nimmt schon langsam Form an, gell? Jetzt fehlt uns grad noch. Da am Eck vorne fehlt uns ein Tisch. Oh, natürlich, ein Kaffeetisch. Der fehlt uns auch noch. Da her. Frozen in Time. Was ist das? Oh Gott. Das gehört fürs Schlafzimmer. Beistelltisch, perfektes Gestell. Schaut eher aus wie eine Abfalltonne. Ja, was ist denn das? Schau dir das an. Ein Riesenteil, das brauch ich gar nicht. Passt der da her, ha? Oder, was haben wir denn noch im Angebot? Wie wär's denn mit dem da, ha? Der, mein ich, passt besser. Stell den so her. Moment, also so grod, oder? Vielleicht so her. Ich glaab so, ha? Mein ich, bad besser. Un do stelle mer natürlich was drauf, pass auf. Deko. Nein, Moment. E paar Kerzen, seht das. Wobei, wird es dann zu hell, ha? Weil drüber hammer schon e paar Lampen. Wie wär's denn mit normaler Deko? Vielleicht aa kleine Pflanzen, ha? Was ist das? Eine Kugel. Oh Gott, schau dir dieses Riesending an. Eine Tasche. Ich glaab, die passt net ins Wohnzimmer. Ein Obstkorb. Oh Gott, der ist so groß. Da hammer scheinbar die Qual der Wahl, seht das? Gibt e ganze Menge. Oh. Aber pass auf, weil mer grad bei den Pflanzen sind. Eine kommt da hinten. Seht das? Und da vorne kommt dann ins Eck, gell? Nemme mer halt das da. Moment einmal. Andere Vasen hat net. Was ist das eigentlich? Bambus, ha? Scheißegal. Eine Narzisse. Oh, schau her. Die passt da hin. Zeig das. Klein, aber fein. Jetzt muss ich aber zugeben, der Teppich schaut ziemlich scheiße aus. Ja, hammer da was Schönes, ha? Das, mein ich, kann ich nix anbieten. Oh, schau dir das an. Schaut aus wie bei Rambo daheim. Oh, das wird schon besser, gell? Wobei, vielleicht nicht ganz so hell. Hammer vielleicht irgendwas mit Hippie-Farben? Das, mein ich, ist zu viel des Guten. Oh, schau dir das an. So in Blau. Aber da muss der Rand ein bissel heller werden. Mit einem weißen Rand, ha? Ja, Moment. Wobei, das da, können wir das anbieten, ha? Oder lieber in Weiß. Macht die ganze Sach edler, gell? Ich lass es in Weiß. Zeig das. Ich glaub, das passt relativ gut zusammen, oder? Und wenn nicht, is auch scheißegal. Halt, Moment. War ein bissel zu weit. Jetzt brauch ich noch, pass auf. Und fehlt natürlich noch eine Stereoanlage, gell? Denn wie wir wissen, tanzt der Karl gern. Zuletzt haben wir ja diesen Superkasten gehabt. Aber wir wollen's modern haben. Wir nemmen die da. Im klassischen Schwarz. Und zwar unter das Fenster. Weg das. Jetzt is die Frage, was fehlt mir noch? Natürlich, der Kaffeetisch. Essenstisch, Kaffeetisch, den brauchen wir. Aber welchen? Ja, was is denn das? Das Ding da, schau her. Zu groß, oder? Vielleicht der runde, ha? Jetzt stellt sich mir natürlich die Frage, stell ich den direkt vor die Couch hin, oder ungefähr da her? Wart, das is symmetrisch, gell? Ein doppelter. Und das schaut aus wie ein Kasten. Es is ein Kasten. Aus Glas, glaub ich, is das nix, oder? Wobei, der da, schau her. Ja, haben wir den ein bissel dunkler? Schau dir das an. Der macht sich ganz gut, gell? Und der passt genau symmetrisch zum Rest. Ich würd sagen, das lassen wir. So, jetzt pass auf, jetzt brauchen wir noch ein Regal, gell? Denn ein paar von unsere Sims, die lesen gern. Das tun wir allerdings. Wo tun wir das hin? Da her, ha? Da wird auf jeden Fall Platz. Das große, oder? Was is das da? Oh Gott, schau dir das an. Ein Riesenteil. Aber es tät genau da herpassen. Ja, nehmen wir das, ha? Wie viel kostet das? 1650, oh Gott. Das andere Bücherregal. Wobei, das da, schau her. Das kostet 1000. Gibt's grad in Schwarz, aber das können wir anpassen, gell? Ich würd sagen, das nehmen wir. Da hin. Ich hätt's aber gern ein bissel mehr mit Holz, gell? Ungefähr so. Das passt. Da tun wir nicht lang rum. Und da kann man doch, pass mal auf, eventuell was draufstellen. Siehst das? Was is das? Ein Engel. Kannst du vergessen. Ein Engel kommt mir nicht ins Haus. Ach, wir können eine aufstellen. Geil. Was is denn das? Schau dir das an. Das is das Hängeding. Noch eins. Ja, siehst schon, das wird ein bissel dauern, aber hilft nix. Paar Beutel, tun wir die da her, ha? Wobei, schaut nicht so gut aus. Die is zu groß. Die genauso. Do sind noch e paar Bücher, pass auf. Wobei, wenn mer die do einlegen, fallt das überhaupt nicht auf.